Auffallender Baum ist die Goldgleditzie. Botanisch wird sie als Gleditzia triacanthos sunburst bezeichnet. Die Gleditzie wurde nach einem früheren Leiter des Botanischen Gartens von Berlin, Johann Gottlieb Gleditsch, der 1714 geboren wurde und 1786 starb, benannt. Die Sorte Sunburst machte ihrem englischen Namen alle Ehre. Genau wie sich die Sonne manchmal ihren Weg durch die Wolken bahnt, leuchten die hübschen kleinen Fiederblättchen im Austrieb gelb. Später werden sie grün-gelb. Dieser Baum eignet sich wegen seinen hellen Blättern gut als Kontrast zu dunkleren Gehölzen. Sunburst erreicht im Alter eine Höhe von etwa 8 Metern. Sie wächst langsam und kann deshalb auch in große Kübel gepflanzt werden. Wegen ihres lockeren Wuchses lässt sie sich gut unterpflanzen, zum Beispiel mit Zwiebelblumen oder mit Stauden, die sich für den Lebensbereich Gehölzrand eignen. Die weißlichen Blüten der Gleditzien erscheinen im Juni. Sie sind unauffällig, aber dennoch interessant, denn sie duften nach Honig.